So, guck mal mal. Ja, das hier geht los. Wie viel ruhig denn, Wutzen? Na, bleib doch mal, ihr Mausi. Ja, du kennst mich doch. Alles gut. Kannst leih bleiben mit deinen Babyn. Ob dem gewusselt, was du da in der Leyen hast. Der kürbt struflig Babyn. Ist das super? Jo, alles gut. Wutzen. Meid ihr Mami fertig? Schönen Mönke, ja? Warte. Das ist so gut, ich wünsche es in Wadderzeit. Alles gut. Schlimm so gestalkt zu gehen, hm? Wenn Babyn nicht nervig genug wäre, könnte der Frau schon noch nervig, hm? Schlimm. Kann ich nicht lassen? Schlimm. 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 Und die Marshmallow natürlich rein. Schlimm. Den Babyn hat ihn ja müllig gegeben. Willst du nicht zurückgeholen? Nein? Den Wutzer vermissen dich schon, Lieber. Warte, du Vögelsthut. Ja, warte. Die Babyn mal dann durchkommen. Schoko Toffi, was geht da? Mauschen, du bist aber falsch, komm mal her. Na, du hast deine Mami, guck mal her. Schoko Toffi, du. Ja, dann lassen die mich schlafen, ja, alles gut, das ist gut, das ist entlob. Schoko Toffi, du.